Hören Teil 1. Sie hören 4 Ansagen. Zu jeder Ansage gibt es eine Aufgabe. Welche Lösung A, B oder C passt am besten? Markieren Sie Ihre Lösungen für die Aufgaben 1 bis 4 auf dem Antwortbogen. Sie hören 4 Ansagen und finden Sie die richtige Antwort A, B oder C. Zuerst ein Beispiel. Sie möchten mit dem Sekretariat sprechen. Was sollen Sie tun? Die Möglichkeit: wählen Sie 1 oder wählen Sie 3 oder warten Sie bitte. C. Wählen Sie 2. Und hier die richtige Antwort ist B. Wählen Sie 3 oder warten Sie bitte. Wir hören jetzt. Sie sind mit der Hotline des Handelsblatts verbunden. Wenn Sie eine Anzeige aufgeben wollen, wählen Sie die 1. Anzeigenschluss jeden Freitag 15 Uhr. Wenn Sie sich über das Angebot unseres Online-Sprachkurses informieren wollen, wählen Sie die 2. Das Angebot gilt nur bis zum letzten des Monats. Wollen Sie mit dem Sekretariat verbunden werden, wählen Sie die 3 oder warten Sie bitte. Die Aufgabe Nummer 1. Was müssen die Passagiere tun? Sie sollen einfach zur Information kommen oder sie können nicht nach Istanbul fliegen. C. Sie müssen umgehend zum Ausgang B17 kommen. Wir hören die Aufgabe Nummer 1. Wichtige Information, letzter Aufruf. Die Fluggäste Erdan und Milic, gebucht auf den Lufthansa-Flug LH459 nach Istanbul, werden umgehend zum Ausgang B17 gebeten. Der Flugsteig wird geschlossen. Ich wiederhole, Passagiere Erdan und Milic bitte umgehend zum Flugsteig B17. Die Aufgabe Nummer 2. Welche Autobahn ist gesperrt? A10 oder A13 oder A18? Wir hören die Aufgabe Nummer 2. Und hier die aktuellen Verkehrsinformationen. Achtung! Es liegt eine Sperrung auf der A10 in Richtung Potsdam vor, bedingt durch einen laufenden Polizeieinsatz. Bitte nutzen Sie eine alternative Route, um diesen Bereich großräumig zu umfahren. In Fahrtrichtung Dresden auf der A13 gibt es derzeit einen Stau aufgrund einer Fahrbahnsperrung. Als Alternative empfehlen wir Ihnen, die A18 in Richtung Cottbus zu nutzen. Passen Sie Ihre Fahrtroute entsprechend an, um Verzögerungen zu vermeiden. Die Aufgabe Nummer 3. Das Geschäft verkauft Papierwaren oder Spielzeug für die Kinder. C. Internationale Spezialitäten. Wir hören die Aufgabe Nummer 3. Wenn Sie immer noch gerne Briefe und Karten schreiben und dabei Ihren ganz persönlichen Stil bevorzugen, sind Sie bei uns an der richtigen Adresse. Wir eröffnen am Montag, den 1. Februar
in der Goethegasse 24. Zu diesem Event laden wir Sie ein, unsere ausgesuchten Schreib- und Papierwaren aus der ganzen Welt kennenzulernen. Zur Eröffnung gibt es viele Sonderangebote und eine kleine Überraschung für Ihre Kinder. Schauen Sie einfach zwischen 10 und 18 Uhr vorbei. Ihr Verkaufsteam von Origami erwartet Sie. Die Aufgabe Nummer 4. Was hat Steffi bei Mareike vergessen? Ihre Jacke oder ihre Hose? C. Ihre Sonnenbrille. Wir hören die Aufgabe Nummer 4. Hey Mareike, ich hoffe, es geht dir gut. Ich habe bemerkt, dass ich meine Jacke bei dir vergessen habe und ich würde gerne vorbeikommen, um sie abzuholen. Erinnerst du dich noch an die Hose, die du mir vor einigen Monaten ausgeliehen hattest? Ich habe sie wiedergefunden und bringe sie dann direkt mit. Außerdem dachte ich, es wäre eine großartige Gelegenheit, zusammen einkaufen zu gehen und eine Sonnenbrille für den Sommer zu finden. Lass mich wissen, wann es dir am besten passt, und wir können die Details besprechen. Freue mich darauf, dich bald zu sehen. Liebe Grüße, Steffi. Hören Teil 2. Sie hören 5 Ansagen aus dem Radio. Zu jeder Ansage gibt es eine Aufgabe. Welche Lösung A, B oder C passt am besten? Markieren Sie Ihre Lösungen für die Aufgaben 5 bis 9 auf dem Antwortbogen. Die Aufgabe Nummer 5. Sie brauchen ein neues Auto. Wann ist Ihr Termin im Autohaus? Am Sonntag um 13 Uhr oder am Freitag um 11 Uhr? C. Am Samstag um 15 Uhr. Wir hören die Aufgabe Nummer 5. Guten Tag, Frau Meier. Hier spricht Herr Müller vom Autohaus Top Drive. Wir haben noch Ihren Termin zur Probefahrt mit unserem neuen Modell. Ich wollte Sie daran erinnern, dass der Termin für kommenden Samstag um 15 Uhr geplant ist. Bitte kommen Sie zum Autohaus. Adresse Hauptstraße 123. Vergessen Sie nicht, Ihren Führerschein mitzubringen, damit wir die Probefahrt problemlos durchführen können. Wenn Sie noch Fragen haben oder den Termin ändern möchten, erreichen Sie mich unter der angegebenen Telefonnummer. Vielen Dank und bis Samstag. Die Aufgabe Nummer 6. Was sollen Allergiker im Frühling machen? Jeden Abend duschen oder Medikamente gegen ihre Allergie nehmen? C. Die Fenster schließen. Wir hören die Aufgabe Nummer 6. Sie haben es gerade im Wetterbericht gehört. Der Frühling ist da, die ersten Bäume und Gräser blühen. Für alle Allergikerinnen und Allergiker keine so gute Nachricht. Wenn Sie das schöne Wetter aber nicht nur durch das geschlossene Fenster genießen wollen, haben wir einen Tipp vom HNO-Arzt Dr. Golenkow. Jeden Abend duschen und vor allem die Haare gut waschen. So vermeiden Sie auch, dass Sie die Pollen mit ins Bett nehmen. Die Aufgabe Nummer 7. Am Dienstag wird das Wetter sonnig oder regnig. C. Neblig. Wir hören die Aufgabe Nummer 7.
Hier ist der Wetterbericht für die kommenden Tage. Am Montag erwartet uns ein herrlicher Tag voller Sonnenschein. Die Temperaturen steigen und es wird angenehm warm. Perfektes Wetter, um nach draußen zu gehen, einen Spaziergang zu machen oder sich einfach in der Sonne zu entspannen. Doch am Dienstag ändert sich das Wetterbild. Es wird regnerisch und kühl. Die Wolken ziehen auf und es kann immer wieder zu Schauern kommen. Denken Sie daran, Ihren Regenschirm einzupacken und eine Jacke anzuziehen, um sich vor dem kühlen Wetter zu schützen. Am Mittwoch werden Sie den Regenschirm nicht mehr brauchen. Der Himmel wird hauptsächlich bewölkt sein. Autofahrer sollten auf den Nebel achten und mit reduzierter Geschwindigkeit fahren. Die Aufgabe Nummer 8. Was kommt nachmittags um 3 Uhr? Das Mittagsprogramm oder Nachrichten. C. Eine Sendung für Kinder. Wir hören die Aufgabe Nummer 8. Hier ist der Westdeutsche Rundfunk. Nach den Nachrichten hören Sie das Mittagsmagazin. Um 15 Uhr folgt Lilliputz, das Kinderprogramm. Um 16 Uhr dann Boulevard Europa. Danach sagt Ihnen Franzi Kramer. Die Aufgabe Nummer 9. Was erwartet Sie ab 18 Uhr? Eine Büchersendung oder eine Musiksendung? C. Eine Quizshow. Wir hören die Aufgabe Nummer 9. Und nun folgt ein Überblick über das Nachmittagsprogramm auf Radio Extra. Nach dem Mittag geht es weiter mit einer spannenden Sendung, die Ihnen die neuesten Büchertrends präsentiert. Schalten Sie ein, um wertvolle Literaturtipps von unseren erfahrenen Bücherexperten zu erhalten. Im Anschluss daran erwartet Sie eine musikalische Zeitreise durch die Jahrzehnte. Von 15 bis 18 Uhr begleitet Sie unser DJ durch eine einzigartige Musiksendung, bei der die größten Hits aus den vergangenen Jahrzehnten gespielt werden. Zu guter Letzt bieten wir Ihnen ab 18 Uhr eine aufregende Quizshow an. Fordern Sie Ihr Wissen heraus und gewinnen Sie attraktive Preise. So, meine Freundinnen und Freunde, wir machen weiter mit Hören Teil 3. Sie hören 4 Gespräche. Zu jedem Gespräch gibt es 2 Aufgaben. Entscheiden Sie bei jedem Gespräch, ob die Aussage dazu richtig oder falsch ist und welche Antwort A, B oder C am besten passt. Markieren Sie Ihre Lösungen für die Aufgaben 10 bis 17 auf dem Antwortbogen. Zuerst ein Beispiel. Also Beispiel. Der Kurs ist bereits ausgebucht. Richtig oder falsch? Der Kurs ist bereits ausgebucht ist richtig. Wann findet der Kurs statt? Ab September oder nächste Woche oder über den Sommer? Hier ist die richtige Antwort. Ab September. Wann findet der Kurs statt? Ab September. Die richtige Antwort. Wir hören Beispiel. Hallo, ich bin Herr Schmidt. Ich hatte Sie angerufen, weil ich mich für den Kurs interessiere. Moment, ich habe die Nummer hier, also... Ach ja, ich erinnere mich. Es handelt sich um den Kurs B213. Effektive Zeitmanagement-Techniken, richtig? Genau. Leider ist der Kurs bereits ausgebucht. Die Plätze in den Kursen zum Thema Zeitmanagement sind immer schnell vergriffen. Ach, schade. Gibt es den Kurs nochmal? Ich schaue gerne für Sie nach.
Über den Sommer werden jedoch keine Kurse in diesem Bereich angeboten. Aber ab September könnte ich Ihnen einen Kurs anbieten. Ist er auch am Abend? Das war mir wichtig bei der Auswahl des Kurses. Ach, jetzt sehe ich. Nein, tut mir leid, der Kurs wird online stattfinden. An 2 Vormittagen pro Woche. Aber Sie könnten bequem von zu Hause aus lernen. Ah, okay. Das würde funktionieren. Wann beginnt der Kurs denn? Die Aufgabe Nummer 10 und 11. Nummer 10. Dennis und Claudia wollen sich treffen. Richtig oder falsch? Nummer 11. Um zum Zoo zu kommen, braucht Dennis ungefähr 35 Minuten oder muss Dennis zweimal umsteigen? C. Fährt Dennis 7 Stationen mit U- und S-Bahn? Wir hören die Aufgabe Nummer 10 und 11. Hallo Dennis, Claudia am Apparat. Ich hoffe, es geht dir gut. Bei mir ist alles in Ordnung. Ich rufe dich wegen unserer Verabredung am Sonntag an. Wir wollten doch zusammen in den Zoo gehen. Weil du dich ja in der Stadt noch nicht so gut auskennst, beschreibe ich dir kurz, wie du da am besten hinkommst. Also, du steigst am U-Bahnhof Afrikanische Straße in die U6 und fährst in Richtung Alt-Mariendorf bis zur Friedrichstraße. Wenn ich mich nicht täusche, sind das 7 Stationen. Dann steigst du entweder in die U9 um oder du nimmst die S-Bahn in Richtung Spandau. So oder so. Du fährst bis zur Station Zoologischer Garten. Rechne, dass du für die Fahrt so etwa 35 Minuten brauchst. Wenn du aus dem Bahnhof rauskommst, siehst du direkt gegenüber den Eingang zum Zoo. Da erwarte ich dich gegen 10 Uhr. Ruf mich zurück, wenn du noch etwas fragen möchtest. Ich bin den ganzen Abend zu Hause. Mach's gut! Nummer 12 und 13. Nummer 12. Katrin suchte einen neuen Job. Richtig oder falsch? Nummer 13. Wann ist das Vorstellungsgespräch? Um 15 Uhr oder ab 14 Uhr oder um 14 Uhr. Wir hören die Aufgabe Nummer 12 und 13. Friseursalon Haarzauber. Paula Haarzauber am Apparat. Was kann ich für Sie tun? Hallo, hier spricht Katrin Meyer. Ich habe Ihnen geschrieben, da ich gerne eine Ausbildung in Ihrem Unternehmen machen würde. Ah ja, Ihre Bewerbung habe ich erhalten. Obwohl Sie noch keine Erfahrung haben, hat sie mir gut gefallen. Vielleicht könnten Sie zuerst ein Praktikum in unserem Salon absolvieren. So lernen Sie uns kennen und unsere Arbeitsweise. Ja, das könnte ich mir vorstellen. Das können wir gerne besprechen. Wann hätten Sie Zeit für ein Vorstellungsgespräch? Also, im Moment habe ich immer erst ab 14 Uhr Zeit. Ich habe noch einen Monat Schule, bevor ich meinen Abschluss mache. Verstehe. Deshalb haben Sie auch kein Zeugnis mitgeschickt? Richtig. Gut, dann machen wir es folgendermaßen. Kommen Sie morgen um 15 Uhr vorbei und wir können uns etwas unterhalten. Passt das? Ja, sehr gerne. Soll ich noch etwas Bestimmtes mitbringen? Die Aufgabe Nummer 14 und 15. Nummer 14. Die neuen Nachbarn sind neu in der Stadt. Richtig oder falsch? Nummer 15. Wo arbeitet David? In einem Kindergarten oder bei der Stadt oder in der Grundschule. Wir hören die Aufgabe Nummer 14 und 15. Ah, guten Tag. Sind Sie die neuen Nachbarn? Ich habe gehört, dass eine junge Familie in die Wohnung im Erdgeschoss eingezogen ist. Ja, das sind wir. Ich bin David Müller. Und Sie sind? Oh, Entschuldigung. Ich bin Lisa Fischer, Ihre Nachbarin aus dem Obergeschoss. Freut mich. Sind Sie ganz neu in der Stadt? Wir sind nur aus einem anderen Stadtteil hierher gezogen. Wohnen Sie schon lange hier?
Ja, ich bin hier aufgewachsen. Kennen Sie die Schule am See hier um die Ecke? Sehr gut sogar. Dort arbeite ich. Ich bin Lehrer und habe dort eine Stelle in der Grundschule. Das ist aber schön. Ja, und mein Sohn geht auch dort zur Schule. Er ist in der 3. Klasse. Nur für unsere Tochter haben wir noch keinen Platz in einem Kindergarten in der Gegend gefunden. Ach, da wünsche ich Ihnen viel Erfolg. Vielen Dank. Ich hoffe wirklich, dass wir bald einen Platz finden. Die Kindergartensuche war schon anstrengend genug. Das glaube ich. Die Aufgabe Nummer 16 und 17. Nummer 16. Das Ehepaar hat eine neue Wohnung gemietet. Richtig oder falsch? Nummer 17. Die neue Wohnung hat keine Küche, ist auf dem Land, ist teurer als die alte, hat aber mehr Quadratmeter. Wir hören die Aufgabe Nummer 16 und 17. Was meinst du, Sonja? Wie findest du die Wohnung? Sollen wir sie mieten oder nicht? Naja, sie hat mir schon gefallen. Ein schönes, großes Wohnzimmer, ein Schlafzimmer, ein Zimmer für Erik, ein schöner Balkon und alles ist neu. Renoviert. Das finde ich auch. Ich habe nur Probleme mit der Lage. Klar, sie liegt zentral, aber direkt an dieser großen Straße. Das wird sehr laut. Das Schlafzimmer geht ja nach hinten und du wolltest doch unbedingt in die Stadt ziehen. Lass uns doch einmal die Kosten durchrechnen. Also, 650 € Miete warm. Jetzt zahlen wir 400 €, haben aber viel weniger Platz und sehr hohe Fahrtkosten, um in die Stadt zu kommen. Und wir haben dann eine schönere Küche. Ich hol mal einen Zettel und wir schreiben alles auf. Hören Teil 4. Sie hören Aussagen zu einem Thema. Welcher der Sätze A bis F passt zu den Aussagen 18 bis 20? Markieren Sie Ihre Lösungen für die Aufgaben 18 bis 20 auf dem Antwortbogen. Lesen Sie jetzt die Sätze A bis F. Dazu haben Sie 1 Minute Zeit. Danach hören Sie die Aussagen. Also die Teil 4. Die Sätze A bis F. Wir lesen zusammen. Gibt es Aufgaben 18 bis 20? Wir wählen die passenden Sätze. Die Sätze A bis F. Wenn die Kinder am Handy sind, hat man meistens seine Ruhe. Wenn die Kinder am Handy sind, hat man meistens seine Ruhe. Handys können zu sozialer Isolation oder mangelnde Konzentration führen. Kinder benutzen viel zu früh ein Handy. D. Kinder spielen oft gemeinsam mit ihren Freunden draußen auf dem Handy. Handys sind Teil unserer Gesellschaft und spielen im Leben eine Rolle. F. Handy ermöglichen eine bessere Kommunikation mit den Eltern. Beispiel. Hallo! Also, ich bin der Meinung, dass Kinder so lange wie möglich ohne Handys aufwachsen sollten. Es gibt so viele andere wichtige Dinge, die sie in ihrer Kindheit erleben und lernen können.
Ich denke, dass Handys in jungen Jahren mehr negative Auswirkungen haben, wie zum Beispiel Schlafstörungen, soziale Isolation oder mangelnde Konzentration. Kinder sollten sich stattdessen auf soziale Interaktionen, kreative Spiele und die Natur konzentrieren. Handys können später, wenn sie älter sind, eingeführt werden, aber ich finde, dass es für Kinder in jungen Jahren nicht notwendig ist. Nummer 18. Also, ich denke, Handys können für Kinder auch positive Aspekte haben. Sie ermöglichen eine bessere Kommunikation mit den Eltern und können in Notfällen hilfreich sein. Zudem bieten sie Zugang zu Bildungsmaterialien und Lern-Apps, die das Lernen unterstützen können. Natürlich sollte die Nutzungsdauer angemessen sein und es ist wichtig, dass Eltern die Inhalte kontrollieren. Aber grundsätzlich sehe ich Handys nicht als etwas Negatives für Kinder. Nummer 19. Ich finde, dass Kinder heutzutage viel zu früh Handys benutzen. Es nimmt ihnen die Möglichkeit, draußen zu spielen und sich mit anderen Kindern zu beschäftigen. Außerdem machen sie sich abhängig von den Bildschirmen und vernachlässigen dadurch oft andere wichtige Aktivitäten wie Hausaufgaben oder Lesen. Ich denke, es wäre besser, wenn Kinder erst in einem gewissen Alter Zugang zu Handys bekommen. Nummer 20. Hi, ich denke, es ist wichtig, dass Kinder den richtigen Umgang mit Handys lernen. Sie sind Teil unserer heutigen Gesellschaft und werden auch im späteren Leben eine Rolle spielen. Daher sollten Kinder lernen, wie man sie verantwortungsvoll nutzt. Es kann ihnen helfen, ihre technologischen Fähigkeiten zu entwickeln und ihnen neue Lernmöglichkeiten bieten. Natürlich sollten sie nicht den ganzen Tag am Handy verbringen, aber mit klaren Regeln und Aufsicht können Handys für Kinder durchaus positiv sein. Also, meine Freundinnen und Freundinnen, wir sind am Ende des Videos. Viel Erfolg bei der Vorbereitung auf die B1 Hörenprüfung. Vergesst nicht, unseren Kanal zu abonnieren und wenn Ihnen das Video gefällt, teilen Sie gerne mit Freunden, die sich ebenfalls auf die DTC B1 Gast vorbereitet. Beste Grüße von mir.